Und wir sind wieder am Start. Wie vorne angedroht, geht's nahtlos weiter gegen den Nutzlinger an dem Ort, wo wir ihn schon mal besiegt haben. In unserem allerzweiten Kampf, wo er nur ein Taubsi Level 9 hat. Und mittlerweile hat er ein Tauboss Level 47 gegen den Zwickbass Level 38, wo nicht den ersten Hit bekommt, aber solid seinen Ruckzuck-Hit tankt. Und mit einem mächtigen Donnerblitz haben wir dann nicht so Bedenken, dass wir ihm Fettschaden machen. Auch wenn es nicht für den One-Shot langt, es ist völlig okay. Daunenreigen, was macht das genau? Ich glaube, es senkt meine Angriff oder Verteidigung. Angriff brauchen wir nicht! Wir sind ein Stromdude. Und two-shottet das Tauboss. Er hat seinen letzten Zug richtig gewastet, aber er kann ja nicht wissen, dass wir gar keinen Move haben, der auf Angriff geht. Und jetzt spielt er smart mit dem Fukano Level 45, natürlich sehr effektiv auf mich Stahl. Zwingt mich zum Wechsel, kein Problem. Absolut kein Problem. Wir nehmen den zurück. Wir brauchen den gegen Garados. Wir wissen, wie big der Schaden kann sein, wo ein Garados macht. Und er kommt mit einem Flammenrad, wo mein Zweidreieck locker wegsteckt. Und ihr habt es vorne gesehen, mit Surfer one-shottet mir einfach alles durch, solange wir sehr effektiv sind. So geht auch das Fukano runter. Und ja, das ist ein kleiner Teaser auf den finale Champ-Kampf. Und jetzt kommt der, oh, Level 53. Holy shit. Jetzt ist die Frage, was macht er? Ich weiss aus Kindheitstagen noch, er kann Solarstrahl, aber er kann sicher auch Rasierblatt mit dem High Crit. Ich würde gerne Psychokinese machen, gebe ich zu. Es hat Zwickpass am Start. Superschall, Donnerwelle. Ich glaube, wir gehen auf Nummer sicher. Checken mal sein Moveset aus. Ich denke, Psychokinese wäre ein Two-Shot. Und ja, er kommt mit dem Rasierblatt. Wow, shit! Holy shit! Ah, blöd. Er ist auch hart überlevelt. He? Komm, ich habe es befürchtet. Es ist okay, weil ganz ehrlich, es hat so wenig Trainer. Ich kann nicht ein 6er-Team auf ein geiles Level bringen, um da bei der Liga dann können reissen. Und dafür haben wir jetzt den Free Switch zum Mimose. Auch wenn es natürlich ein bisschen weh tut. Der kann Schockwelle, was natürlich geil ist gegen Garados. Und auch da wird Psychokinese ein Two-Shot sein. Und er ist ein geiler Sieg. Er balgt sich auf. Und wenn es kein Two-Shot wäre, würde ich ihn jetzt in die Zugabe einlocken. Machen wir aber nicht, weil wir besiegen den huren Blumendinosaurier. Und die zweitgrößte Gefahr ist spannend. Und jetzt bringt er ein Rihorn, wo wir mit dem Mimose drin bleiben, weil wir können unser eigenen Gras-Move, wo sogar ein One-Shot gibt. Ey, was haben die mit ihren Rihörner im späten Game, Mann? Die sind so schwach und vierfach effektiv. Auf einmal alles. Und jetzt kommt er mit dem Garados. Level 45. Zum Glück ist das nicht so stark wie das Bisaflor. Und schade haben wir den Zwickbass nicht mehr, aber es ist okay. Schockwelle for the win. Ja, solid. Gibt einen Two-Shot. Richtig dumm gespielt. Richtig, richtig dumm gespielt. Gefahr Garados ist spannend. Ist besiegt. Ja, Mann. Und jetzt wird er noch. Er wird noch sein Simsala haben. 3000 EP für den Mimose. Den hat er verdient. Und jetzt mit sim Simsala gegen min Mimose, Psycho gegen Psycho. Jedes Mal läuft auf das Battle raus. Er wird mir nicht viel können machen. Ich werde ihm auch nicht viel können machen. Drum, here we go. Gedankengut boostet sich. Gefährlich. Er ist schnell, ich würde ihn gern paralysieren. Ich weiß nicht, ob Schockwelle ihn überhaupt kann paralysieren oder ob, ich glaube, sein Effekt ist, oh shit, dass er immer trifft. Am liebsten würde ich einen Zug abmachen und ihn darauf einlocken, aber wenn er jetzt mit Psychokinese kommt, wo eingeloggt ist, gibt er allen hart. Wenn er sich nochmal boostet. Schwierig. Boostet er sich nochmal oder nicht? Das ist die grosse Frage. Wir probieren es. Aussetzer, ja, for the win, Mann! Ganz, ganz geil! Ganz, ganz, ganz geil! Haben wir ihm predicted, haben wir ihm gegeben. Und jetzt ist es ein leichtes für die Frau Sack mit, wir haben ihn natürlich schon lange nicht mehr gesehen, mit einem Mega-Kick beenden wir das. Und er macht noch ein bisschen Aussetzer. Oh, wir chillen natürlich wieder einmal, weil es kommt ja wieder mal drauf an. Oh nein! Nein, er hat ihn blockiert. Oh, ich hab gedacht, es geht nicht, weil ich nicht triff. Egal, machen wir Stärke. Vielleicht langt auch das. Er ist ein fragiler Dude. Es langt nicht. Die Zugabe ist beendet, es kann einmal gefährlich werden. Nein, sie machen sehr anstatt Psychokinese. Und das, die Stärke von der Frau Sack, bringt uns den Sieg. Und wir begraben jetzt den Zwickpass und schreiten weiter Richtung Siegesstraße.